Wir spielen ein Spiel zusammen, okay? Genau. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht. Gleich geht's. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht. Gleich geht's. Hier kommt die Entertainment Gigolos aus Berlin. Ridiculous. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht. Yo. Hier kommen die coolen Jungs aus der Nachbarschaft. Wir brauchen keinen Herd, denn wir haben die Kraft. Unsere Mucke sind hart und die Herzen weich. Wollt ihr mit uns gehen? Ja, nein, vielleicht? Wir sind so was wie Love Toys. Wir rocken die Stadt wie die Backstreet Boys. Wir lassen es krachen, machen coole Sachen. Es ist toll, wie du dich freust. Yo, also feiert, lacht und weint mit uns. Sogar auf dem Klo machen wir weiter Kunst. Wochenende vollgepackt. Montag wird halt blau. Yo, hier kommt die Entertainment Gigolos aus Berlin, Ridiculous. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Yo, gleich geht's los. Yo, wir nehmen keinen Drogen, sind aber trotzdem high. Wenn uns langweilig ist, gucken wir Family Guy. Es kann nicht immer gelingen, das Ende zu finden. Also sind wir wach bis drei. Unsere Skills sind gut wie Ente Cross. Die Gagen schwanken von klein bis groß. Ihr denkt euch eh, wie kann man davon leben? Das ist Wahnsinn, das ist ridiculous. Doch in der Nachbarschaft sagen alle, wir machen Entertainment mit Niveau. Wir singen und tanzen wie exotische Pflanzen. Sowas sieht man nicht im Büro. Hier kommt die Entertainment Gigolos. Wir sind große Jungs, wir brauchen keinen Boss. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht's. Yo, hier kommt die Entertainment Gigolos aus Berlin, ridiculous. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht's. Erst erobern wir Berlin, danach Manhattan. Doch wir wären nichts, wenn wir euch nicht hätten. Nur nach der Show ist es immer am besten. Und wir quatschen eine Runde mit unseren Gästen. Einer nach dem anderen kommen sie aus dem Saal. Und wir antworten wie beim ersten Mal. Ja, wir haben Spaß, haben tolle Kollegen. Ja, wir können alle wunderbar davon leben. Gegen den Wahnsinn gibt es keinen Mittel. Mal sind wir im Anzug, mal nur in dem Kittel. Schmeißt die Hände in die Luft und seid dabei. Herzlich, was geht ab? Hier kommt die Entertainment Gigolos. Drei Künstler und keiner obdachlos. Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Gleich geht's, gleich geht's. Hier kommt die Entertainment Gigolos. One, two, three, what's ridiculous? Ich sag gleich geht's und ihr sagt los. Jetzt geht's. Schönen guten Tag zusammen! Woo! Es ist vorbei jetzt. Ist das nicht toll, wenn was vorbei ist? Also, später im Club werden Sie verstehen, ne? Ja, da kommen wir auch. Waren wir mal alle. Ihr fragt euch, warum wir so komische Hip-Hop-Musik machen sollen. So ein Typ mit einem Muskel, der hier steht, in so einer komischen Mütze und auf cool tut, das hat einen ganz einfachen Grund. Weil wir nicht mehr die Jüngsten sind und müssen irgendwie auch das jüngere Publikum ein bisschen begeistern. Also haben wir gedacht, das wäre doch ganz cool, ne? So, das ist, ja. Ja, wir kommen langsam ins Alter, Leute. Da wo erst ein Bewächchen anfängt. Wo man im Hotel übernachtet und morgens beim Frühstück denkt, ich bin ja fit heute, geht mal Gesicht waschen. Man guckt einen so ein altes Sofa an von vorne, ne? Das ist, da kommen wir alle hin. Wir sind aber auch ganz glücklich damit, aber meine Mutter ist zum Beispiel ist nicht so glücklich damit. Die sagt, Simeon, ridiculous und so, bla, ihr macht hier, hampelt hier auf der Bühne rum, macht doch mal was Richtiges. Ich sag, Mama, wir machen was Richtiges. Das ist voll was Richtiges, Künstler zu sein. Ne? Ihr habt ja gehört, den Song, in dem tollen Hip-Hop-Song, in dieser Komposition, was wir alles machen als Künstler. Das ist ein Fulltime-Job, oder? Können Sie bestätigen? Ein Fulltime-Job, da muss man nämlich alles, nicht nur hier auf der Bühne so rumhampeln und so tun und hier Applaus und Fame und Cash und Groupies und einsame Nächte im Hotel. Ja, das ist nicht nur das, es ist wirklich, da muss man alles schneidern lassen bei H&M, zum Beispiel, sehr gute Stelle. Und da muss man das alles hier proben, man muss alles zusammenbauen, das kostet eine Menge Asche hier alles, nur eine Menge Schweiß und Arbeit. Und dann muss man das Ganze proben, organisieren und hierher fahren aus Berlin. Das sind auch ein paar Kilometer, ne? Das ist nicht immer. Manchmal spielen wir auch in Potsdam, das ist kürzer, aber ist egal. So, und dann muss man das Ganze hier aufbauen, Soundcheck, man muss so Begriffe kennen. Also es ist wirklich danach alles ordentlich in die Steuererklärung eintragen. Na, wir sind ja alle selbstständig, ne? Deswegen. Also ist man als Künstler nicht nur hier rumhampeln, sondern man ist ein bisschen Schneider, ein bisschen Logistikexperte, LKW-Fahrer, Steuerberater und Fashion Designer mit dazu. Und das ist ungefähr so, was wir alles machen. Na, deswegen, ich finde, das ist ein richtiger Beruf, Künstler. Ja, genau. Habt ihr gehört?
Lass den anderen nichts sagen, nichts erzählen. So, deswegen, diese ganzen Sachen, die drumherum passieren, es ist so, dass, ja, dieser Eisberg unten. Aber was oben ist, ist purer Spaß. Und das machen wir hier. Hier ist wirklich, es macht Spaß mit euch zu sein in der Haxheim, ihr Lieben. Und diesen Spaß wünschen wir euch jetzt mit Tridiculous aus Berlin. Viel Spaß. Ah, Moment. Es war ein bisschen Pollen noch vorhin gefallen, ist jetzt Frühling. Außer gutes Wetter gibt es auch so gelbes Zeug hier auf der Bühne. Können wir das sauber machen? Bitte? Bevor wir rumrollen? Danke. Ja, Tridiculous aus Berlin. Viel Spaß. Nothing ever gets me down. You got it tough. I've seen the toughest all around. And I know, baby, just how you feel. You got to roll with the punches to get what's real. Can't you see me standing here? I got my back against the record machine. I ain't the worst that you see.
Can't you see what I mean? You might as well jump. Go ahead and jump. Mm-mm. Come on, jump. Go ahead and jump. Baby, how you been? You said you don't know, you won't know until you begin. Can't you see me standing here? I got my back against the record machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? As well jump. Go ahead and jump. Come on, jump. Woo. Go ahead and jump. Can't you see me standing here? I got my back against the record machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Yeah. You might as well jump. Go ahead and jump. Come on, jump. Go ahead and jump. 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 Go ahead and jump. Jump. Woo. Come on and knock yourself out. Jump. Go ahead and jump. Jump. Baby. Jump. Jump. She's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Maybe she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away,
wanted it somewhere she has gone. Oh. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. And snow is gone too long. Anytime she goes away, goes away, goes away, goes away, goes away. One no, one no, one no, one no, one no, no, one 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 no. I'd rather leave this thing alone, but ain't no sunshine when she's gone. Ain't no sunshine when she's gone. Only darkness every day, yeah. Ain't no sunshine when she's gone. And the south just ain't no home. Anytime she goes away, yeah. Oh!
check this out. Check this out. Whenever something happens, look at evil. Whenever something happens, get a link. Whenever something happens,